Im heutigen Video zeige ich, wie ihr ganz einfach Songnamen über Google herausfinden könnt. Das Ganze ist relativ einfach und funktioniert mega schnell. Vorab sehr, sehr gerne noch ein Like und ein Abo da lassen, würde mich extrem freuen. Euch kostet es nur eine Sekunde und mich würde es aber mega unterstützen. Okay, und zwar gehen wir dafür einmal ganz normal in die Google App. Das Toy funktioniert natürlich über alle Handys. Ihr müsst einfach ganz normal in die Google App reingehen und dann haben wir jetzt hier schon einmal dieses Mikrofonzeichen. Da könnt ihr jetzt reinreden und hier steht dann schon nach einem Titel suchen. Da drücken wir jetzt einmal drauf und jetzt könnt ihr summen bzw. irgendwie das Lied vielleicht abspielen, wenn das gerade irgendwo läuft und er wird euch dann den Liedtitel rausspucken. Das Ganze ist relativ einfach. Ich hoffe, ich konnte euch damit weiterhelfen, falls ja, sehr gerne ein Like und ein Abo da lassen. Würde mich extrem freuen. Ich bin damit raus. Haut rein und ciao.